Ja, grüß euch benannt und einen sakrisch guten. Jetzt Kasperl. Tja, ich kann gerade nicht schlafen, obwohl ich eigentlich morgen in aller Herrgottsfrüh wieder raus muss und ab in die Meloche. Deswegen haben wir gedacht, wenn du eh nicht pennen kannst, dann kannst du ein bisschen mit liefern, weil unser aller Lieblingsdulli hat offensichtlich wieder Bullshit ins Internet gepimmelt. Die letzten Tage ist wenig von mir gekommen. Ich habe, muss ganz ehrlich sagen, heftigst verschissen und verkackt. Ich bin aktuell, ich möchte nicht zu viel spoilern, ich bin aktuell dabei mit einem meiner absoluten Lieblingskollegen im Game ein größeres Projekt zu starten. Wir nehmen da Stück für Stück Sachen auf, das sind alte Klassiker, aber intensiv und geil. Und wir machen das eine Stunde da, eine Stunde da, eine Stunde da auf den jeweiligen Kanälen. Jetzt wollten wir gestern eigentlich das erste für seinen Kanal haben wir schon aufgenommen. Ihr kriegt das dann mit, wenn es soweit ist. Freut euch drauf, das kommt so im Herbst wahrscheinlich. Das erste haben wir für seinen Kanal aufgenommen. Das zweite wollten wir gestern für meinen Kanal aufnehmen. Jetzt haben wir leider das Problem gehabt, dass nach, ich glaube, 1,5 Stunden, was wir aufgenommen haben, das war Gold. Mein Rechner beschlossen hat, jo, ich bin ein Hater und ich sag jetzt mal Love. Und die komplette Datei danach für den Arsch war und die komplette Aufnahme unwiderruflich verloren ist. Dieses verlorene Kapitel im Drachengame wird leider Gottes nur in meinem Herzen und dem Herzen des werten Kollegen, mit dem ich das aufgenommen habe. Ich möchte jetzt noch nicht zu viel spoilern, um wen es sich da handelt. Das kriegt ihr dann im Herbst mit. In unseren Herzen wird diese Aufnahme ewig weiterleben, weil die war wirklich, wirklich gut. Also jetzt ohne mir ganz heftig irgendwie selber den Pensi rubbeln zu wollen, die war richtig gut. Wir versuchen das nächste Woche nochmal, wir schauen, dass wir es ähnlich gut hinkriegen, aber es ist halt nicht mehr dasselbe, weil ja, Tribute, Tenacious D. It's not the greatest reaction in the world. It's just a tribute. Aber wird trotzdem sicher lustig, weil wir haben eine gute Chemie, wir spielen uns die Bälle gut zu, das läuft. Da habt ihr sicher Bock drauf, das wird euch gefallen, da freue ich mich drauf, euch das präsentieren zu dürfen. Aber wie gesagt, müsst ihr euch noch gedulden, müsst ihr mir auch gedulden. Ganz ehrlich, die erste Geschichte haben wir vor 1,5 Wochen aufgenommen. Und ich hätte echt Bock, das jetzt schon zu veröffentlichen, weil es auch richtig, richtig geil war. Richtig, richtig geil. Aber das wird was Besonderes. Genug gefaselt. Wir behandeln das aktuelle Met. Rainer hat irgendeinen räudigen Scheiß ins Internet gepackt. Das sind 2 Videos. Wir schauen uns das Ganze an beim Influencer, der kein Mensch mehr ist. Ich verlinke das Ganze in der Videobeschreibung. As is tradition. Und es sind 2 Videos. Das eine dauert 5, das andere 10 Minuten. Ich habe dir jetzt einfach eine Playlist hintereinander geballert. Wir hauen uns die jetzt hintereinander rein. Hier. Gruß an Arni. Nussecke habe ich am Stissel. Ja, es sieht mal wieder richtig, richtig geil aus. Er hat hier den schreckgeschorenen Dulli-Iro immer noch am Start. Nur, dass seine räudige Straßenkötermatte nachgewachsen ist. Dafür hat er seine greislige Fettfresse rasiert, damit man auch wirklich genau erkennen kann, wo das erste, zweite, dritte, vierte Kinn anfängt. Und dass kein Hals mehr vorhanden ist. Aber, muss man sagen, ja, er filmt sich, er hat einen Greenscreen aufgehängt. Und er hat uralte Bilder genommen von sich, die wahrscheinlich auf irgendeiner alten Festplatte in irgendeiner Schublade noch
vor sich hingegammelt haben, die die Bullen nicht gefunden haben. Aber das heißt, Infos, Petitionen, bessere Gesetze gegen Hate und Mobbing, lade der übliche Schmarrn. Wir schauen uns jetzt einfach mal an, was er da zum Schwafeln haben. Und dann da die Song, den wir nicht mehr lange umnannt. Und dann gehen wir einer in Rainer. Metal, Leute. Ah, halt doch. Ihr wisst, was ich sagen will. Ja, ich werde müde. Ihr wisst, was Phase ist. Ja? Servus und ein herzliches Willkommen beim Drachen. Heute... Und ich, ganz ehrlich, ich will jetzt nicht sagen, dass er ansehnlich aussieht mit Bart. Far from it. Aber es verdeckt wenigstens ein bisschen was von der kreisligen Speckfalten, die er Gesicht nennt. Also das glatt rasierte ist halt einfach... Oida. Da muss ich immer an dieses Meme denken, wo sie sein Gesicht in so einen Schweinekopf rein gefotoshoppt haben. Aber let the heulen Stream begin. Möchte ich mit euch zusammen 2 Videos machen. Zunächst mal kommt ein Infovideo. Das machen wir jetzt. Rainer, wie gesagt, ich habe die Videos noch nicht gesehen. Eins davon dauert jetzt hier 4 Minuten 44. Das zweite 10 Minuten irgendwas. Es rentiert sich nicht, das auf 2 Videos. Du hast offen, beide haben einen ähnlichen Titel, by the way. Ja? Es rentiert sich nicht, da 2 Videos. Mach ein Video draus, das ist mehr als genug. Im Übrigen, da steht der Drachenlord, alle gegen die Welt. Keine Ahnung. Wäre schlauer gewesen, den Text so zu verpacken, dass in der kreisliga Speckschädel nicht zu 50% abdeckt. Just saying. Zuerst. Und dann kommt ein kurzes 5 bis 10 Minuten Video zum Thema, was ihr hinter mir seht. Und zwar zum Thema Petition, um die Gesetze gegen Mobbing vielleicht mal etwas zu verbessern. Auf die Idee haben mich die Hater gebracht. Rainer, auf jede Idee, die du in den letzten 10 Jahren hattest, haben die Hater gebracht. Weil die Ideen, die du selber gehabt hast, jetzt einmal vorsichtig ausgedrückt, einfach brunzbieselblöd waren. Wie gesagt, ich bin auch einer von den Leuten, und der Arni wird mich jetzt dafür kreuzigen, wenn ich sage, bei so Sachen wie hier 4 Drachen und kurzem die Idioten, hast du dir wenigstens noch Mühe gegeben, wird der Arni sofort wieder schreien. Aber war trotzdem hageldumm und scheiße. Ja, war hageldumm und scheiße, aber hat es halt wenigstens versucht. Also Teilnehmerurkunde ausgestellt. Hier ist ja nicht einmal das mehr da. Ab einem gewissen Ding ging es nur noch, yo, die Hater machen und ich rede darüber. Das ist dein Content, Rainer. Herzlichen Glückwunsch. Gut möglich, dass sie jetzt wieder behaupten, ich tanze nach ihrer Pfeife. Ja, sowas habe ich grob gerade gesagt. Aber schön, Rainer. Schön. Dass wir uns da einig sind. Du tanzt nach unserer Pfeife. Weil wir liefern dir Gründe für deinen, sagen wir mal, Content. Das kann vielleicht auch sein, aber ich habe vor, das richtig und vernünftig zu machen. Rainer, du hast richtig und vernünftig in deinem Leben noch nie irgendwas gemacht. Also, richtig überhaupt nicht und vernünftig schon 3-mal nicht. Ja, aus gegebenen Anlass bin ich gerade ein wenig in den Cola-Bärchen-Leaks drin. Da ist von richtig nichts zu sehen und vernünftig ist auch am ganzen Horizont lässt sich das nicht blicken. Denn ich finde, die Gesetze gegen Mobbing werden nicht ernsthaft genug durchgesetzt oder sie sind nicht hart genug. Rainer, die Gesetze gegen Mobbing werden gut durchgesetzt und sind auch hart genug. Wenn es um Mobbing geht. Du wirst halt einfach nicht gemobbt. Das ist der Punkt. Der Grund, warum bei dir niemand was gegen Mobbing macht, ist, dass du nicht gemobbt wirst. Das ist eine ganz einfache Sache. Deswegen macht auch Hate-Aid nichts mit dir. Hate-Aid ist eine Vereinigung, die haben sich dem Kampf
gegen Mobbing, vor allem irgendwie im Internet und auf Social Media verschworen. Und wenn die sagen, dass du nicht gemobbt wirst, dann wirst du nicht gemobbt, weil das sind die Experten. Nö. Du Brunspiesel. Wenn man nämlich mal anschaut, wie mein Leben in den letzten 10 Jahren oder in den letzten 8 Jahren verlaufen ist, in den letzten 9 Jahren. Ja, dann muss man sagen, dass du für alles, was da passiert ist, selber verantwortlich warst und dass du derjenige bist, der es in der Hand hat, das zu ändern. Ich hoffe, dass du das jetzt sagen wirst. Ich bezweifle es aber. Dann ist da definitiv einiges schiefgelaufen. Ja, von deiner Seite, du. Ey, ich muss mich immer zusammenreißen. Ich weiß, ich beneide Serial. Ich muss es sagen, wie ich beneide Serial, wenn du das siehst. Chapeau und Hut ab. Ich habe zu viel Angst um meinen Kanal. Ich verkneife mir da die Sachen, die ich gerne sagen würde. Und ich freue mich darauf, deine Videos zu sehen, der du dann das sagst, was ich auch gerne gesagt hätte. Hey, der Katzen gehen kurz im Hintergrund ein wenig steil, aber das lässt uns nicht ablenken hier von der Gaudi. Und schauen wir, was hier noch alles mit Mobbing zu tun hat. Fangen wir vorne an. Zunächst mal, was ist überhaupt los? Ja, was ist da los? Ja, was war passiert? Ja, das ist die Frage, die stellt sich mal wieder. Ach ja, schamlos von Uti klauen. Metal Kasper 2.0. Mal abgesehen von dem Ganzen, was auf dem Kanal sowieso passiert, da kommt irgendwann demnächst mal ein anderes Video. Ich komme nur noch momentan nicht dazu. Ja, müssen wir schauen, müssen wir noch nicht. Er kommt nicht dazu. Keine Zeit. Vielleicht werde ich heute Abend streamen, das weiß ich aber auch noch nicht. Ja, wissen wir alles nicht. Vielleicht ist. Ja, Uti, oder? Ist alles in tiefen Nebel verborgen. Ja, übrigens, ja, ich klaue von Uti fürchterlich gerne. Aber man muss dazu sagen, Utis Sprüche sind auch fürchterlich viral. Also, jeder von seinen Sprüchen ist ein Ohrwurm. Ich nerv seit Wochen meine Freundin damit. So. Immer wenn die irgendeine Frage stellt, so, ja, das ist die Frage, die steht im Raum, die gilt es sich mal wieder zu beantworten. Oder so, ich verstehe das nicht, ja, das ist ein dichten Nebel gehüllt. Oder so ein Ding ist es nämlich. Habe ich immer. Verzeiht mir, ja. Ich weise keinen der Plagiatsvorwürfe zurück. Die sind alle berechtigt. Es ist auf jeden Fall so, dass ich mit euch kurz besprechen möchte, dass ich hageldumm ist. Eine Petition gestartet habe. Und wir alle wissen, im Übrigen, es gibt momentan eine Petition, ich habe das bei Hank gesehen, glaube ich. Es gibt eine Petition, wo es heißt, die Rainer aus dem Internet entfernen. Ich habe da nicht unterschrieben. Nicht, weil ich nicht will, dass Rainer aus dem Internet entfernt wird, sondern weil ich der Meinung bin, Internetpetitionen haben bisher praktisch Jack-Shit erreicht. Es ist so. Es gibt Tausende von Internetpetitionen. Und die Leute, an die gerichtet wurden, die haben halt noch nie einen Fick drin gegeben. Es gab Internetpetitionen gegen Microtransactions und die Leute haben gesagt, ja, aber wir verdienen damit Geld, also fickt euch. Es gab Internetpetitionen gegen jeden. Es gab Internetpetitionen dafür, dass HBO nochmal 100 Millionen in die Hand nimmt und die letzte Staffel von fucking Game of Thrones neu macht. Ja, ich hätte das auch gefeiert, weil die letzte Staffel von Game of Thrones hat einfach vergewaltigt, was ich sehr, sehr geliebt habe. Game of Thrones, ich habe die Bücher gelesen, die habe ich sehr gefeiert. Die ersten Staffeln waren nah an den Büchern, die habe ich sehr gefeiert. Das ist irgendwann abgefuckt widerlich geworden. Weil die unfähigen Spastis, die hier, ja, Dumb and Dumber,
kein Source Material mehr hatten, auf das sie zurückgreifen konnten und auf ihre eigene Unfähigkeit angewiesen waren, sorry, im Übrigen, Katzen gehen hier rum, auf ihre eigene Unfähigkeit angewiesen waren und um da irgendwie weitere Drehbücher zu schreiben und halt heftigst verkackt. Da gab es Petitionen dafür und es gibt Petitionen gegen jeden Scheiß. Und ich habe Internetpetitionen gesehen, da haben Millionen von Leuten unterschrieben und keiner hat sich auch nur den feuchtesten Dreck drum gekehrt. Internetpetitionen schön und gut, die bringen halt nichts. Ist halt leider Gottes so. Es interessiert keinen. Die findet ihr hier in der Videobeschreibung und in dem kommenden Video in der Videobeschreibung. Und dabei geht es vor allem darum, dass ihr euch das bitte mal anschauen sollt wegen YouTube, wegen Streams, wegen allem, was so dazugehört. Denn letzten Endes ist es aktuell die ganze Zeit schon so, dass 8 Jahre lang die Leute immer wieder auf mir rumhacken und es gibt Menschen, oder ich kannte Menschen, die sich umgebracht haben aufgrund von Mobbing und ja, komm, hör mit der Scheiße auf. Erstens, was dir passiert, ist kein Mobbing. Zweitens, du kanntest niemanden persönlich, der sich wegen Mobbing umgebracht hat. Kennst du nicht, hast du niemals gekannt. Weil du keine Mobbing-Opfer kennst. Weil du nämlich eigentlich selber ein Täter bist. Rainer, wenn du, ganz ehrlich, du bist der Dude, wenn du die Möglichkeit hättest, dir einen Platz auf der anderen Seite zu erkaufen, wärst du der Schlimmste von allen. Dann wärst du der Schlimmste von allen. Aufgrund ähnlicher Situationen eben jemanden verloren haben. Und es gab, als ich jung war, gab es viele Menschen oder viele Berichte über Menschen, die sich umgebracht haben oder die amok gelaufen sind aufgrund von Mobbing. Alter, es ist urwiderlich. Es ist urwiderlich, was er hier macht. Er pimmelt hier irgendeine erfundene Scheiße aus dem Arsch, um seine Dummdödeligkeit und die Situation, die er sich vollen Bewusstsein selber rein manövriert hat, jetzt wieder als Internetmobbing hinzustellen. Rainer, du widerst mich an. Sorry, da bin ich wieder kurz Pause machen müssen, weil Katzen sind gerade der Meinung, jetzt muss Turn-Up passieren mitten in der Nacht. Lasst in den Kommentaren Liebe für die Hater-Katzen da. Auch wenn es damals gerne auf andere Sachen geschoben wurde. Es ist mir bekannt, dass es Gesetze dagegen gibt, aber die werden entweder nicht hart genug durchgesetzt, werden gar nicht beachtet oder sind in irgendeiner Art und Weise nicht in der Lage, irgendwelche Leute zu bestrafen, die da... Ja, oder die greifen halt einfach nicht, weil du kein Opfer von Cybermobbing bist. Das ist die andere Variante. Gegen verstoßen. Ein genauer Gesetzesentwurf, wie der entsteht oder was da passiert, da kann ich mich nicht mit beschäftigen und da kenne ich mich auch nicht genug damit aus. Da kannst du dich nicht... Nee, da hast ja keine Zeit. Im Übrigen, wie ein Gesetzesentwurf entsteht, sogar in deiner Dummdödelschule wird man das irgendwann durchgenommen haben. Du wirst wahrscheinlich auch mal irgendwie Wirtschafts- und Rechtslehre gehabt haben. Also zumindest grob, dass es heißt hier, ne? Bundestag, Bundesrat, Abstimmungen. Deswegen würde ich das den Menschen überlassen, die sich damit auskennen. Ja, wenn du dich nicht auskennst und du willst es den Leuten überlassen, die sich damit auskennen, dann halt einfach dein dummes Maul. Und schwadronier hier nicht über Internetmobbing. Den Politikern, die sich auch darum kümmern müssen, weil es ja deren Aufgabe ist. Dafür werden sie schließlich auch bezahlt und nicht allzu schlecht. Aber es ist auf jeden Fall so, dass da definitiv was unternommen werden muss. Ich möchte hier an der Stelle gleich dazu sagen, es gibt eine Petition gegen mich. Zu Recht.
die allerdings mit Sicherheit verworfen wird, selbst wenn sie genug Leute oder genug Zustimmung oder genug Menschen bekommt, die... Genauso wie jede Petition. Ich habe das vorhin schon gesagt. Petitionen sind für den Arsch. Die bringen nichts. Kein Mensch gibt einen Rattenarsch darum. da irgendwie das unterschreiben. In der Petition wird nämlich gefordert, dass ich meinen Kanal löschen soll. Nee, in der Petition wird gefordert, dass YouTube deinen Kanal löscht. Gegen deinen Willen. Das wird gefordert. Und es wäre eigentlich tatsächlich höchste Zeit. Weil du in den letzten 10 Jahren so oft, aber so oft auf Dreisteste gegen jegliche YouTube-Richtlinien verstoßen hast, die es überhaupt gibt. Sei es mit deinen, ich beleidige auch ab und zu andere Leute, die ich feiere, beleidigen auch, aber mit deinen Beleidigungen, sei es mit deinen Lügen, deinen Falschverdächtigungen, deinen Filmen auf öffentliche Straßen raus und das live ins Internet pimmeln, sei es mit dem Verlinken deiner widerwärtigen Pornoscheiße auf deinem YouTube-Kanal. Alles, was du gemacht hast die letzten 10 Jahre, wäre eigentlich Grund genug. Wirklich jede Aktion, jedes Format, alles, was du gemacht hast, für sich alleine genommen, wäre Grund genug, deinen Scheißkanal zu löschen. YouTube hat das nicht gemacht. Gott weiß warum. Und diese Petition richtet sich nicht an dich, Rainer. Das heißt ja, wenn wir genügend Leute finden, dann präsentieren wir Rainer diese Petition, dass er sich dann löscht. Wir versuchen seit 10 verdammten Jahren dir klarzumachen, dass es angesagt ist, dich zu löschen. Du tust nicht dergleichen. Die Petition richtet sich, so fruchtlos wie sie wahrscheinlich sein wird, an YouTube. Dass die hier ein Machtwort sprechen und sagen, nein, hier 200.000 Abonnenten am Arsch, der Mann gehört hier nicht auf die Plattform und der wird jetzt gelöscht. Ich persönlich bezweifle, dass das durchgeht, weil mein Kanal und das Betreiben dieses Kanals fällt unter Persönlichkeitsrecht, persönliche Entfaltung. Halt dein Maul, du hast von Persönlichkeitsrecht und persönlicher Entfaltung keine Ahnung. Aber gar keine Ahnung. Künstlerische Freiheit und außerdem auch unter Meinungsfreiheit. Ja, künstlerische Freiheit und Meinungsfreiheit, die zählt für dich auch nur, solange es um deinen fetten Arsch geht. Warum zum Fick hast du, kreisliger Fettbeitel, ansonsten Just Neros Video wegen Cybermobbing striken lassen? Kannst du mir das nochmal erzählen? Da war keinerlei Beleidigung drin. Da war kein Mobbing oder sonst irgendwas drin. Das war auch nur künstlerische Freiheit und aufmerksam machen auf das, was du getan hast, was du freiwillig ins Internet gepimmelt hast. Nee, lass mal striken. Cybermobbing etc. Da ist nicht mehr Meinungsfreiheit und künstlerische Freiheit. Das zählt nur für dich. Du widerlicher, kreisliger Was allerdings nicht unter Meinungsfreiheit fällt, ist die Sachbeschädigung, die Körperverletzung, die Hausfriedensbrüche, die Sachbeschädigung, du hast kein Haus mehr, da gibt's keinen Hausfriedensbruch, du fetter Stück Ding. Deine Scheiße, die du jedes Mal wieder runter... Sachbeschädigung, die Körperverletzung, Hausfriedensbruch, ne? Die hier kommen am Zaun rütteln, ne? Die Scheiße bauen, ne? Halt dein dummes Maul! Er macht mich so unglaublich wütend gerade. Er macht mich so unglaublich wütend. Wie er da mit seiner kreislig rasierten Fettfotzen in seinem Scheiß-Stream da dort steht und eine Scheiße labert. Stelle, die Einbrüche, die Verfolgung und Ähnliches anderer Menschen, die Aufforderung zur Verfolgung anderer Menschen und Ähnliches. Ich weiß, ich werde gerne als der Böse dargestellt. Rainer, du bist der Böse. Du bist der Böse. Weil keiner von uns, zumindest von den Leuten, die ich weiß und die ich kenne, die dich
aufs Korn genommen haben. Hat ungefragt irgendwie Pimmel- oder Wichsbilder an irgendwelche Leute geschickt, hat Minderjährige belästigt, hat Leute versucht mit dem Auto zu überfahren, hat widerliche Vergewaltigungsfantasien ins Internet gepimmelt, hat all das gemacht, was du gemacht hast. Holocaust-Verharmlosung, Judenvergleich, ihr könnt es euch aussuchen. Schaut euch Serious Discord Leaks an. Alles, was er da getan hat. Keiner von uns hat das alles gemacht. Du bist derjenige, der all das getan hat. Und du bist derjenige, der deswegen aus dem Internet gelöscht gehört. So einfach ist es. Das hat mit Mobbing nichts zu tun. Du bist ein widerliches Stück Dreck und du gehörst raus aus dem Internet. Aber wenn man mal genau drüber nachdenkt, ist es doch immer noch ein Fakt. Wenn man mal genau drüber nachdenkt, es ist ein Fakt. Das sind diese Dinge, die Leute droppen, bevor sie irgendwas sagen, wo sie genau wissen, dass es Bullshit ist und kein Mensch, der klar bei Verstand ist und nicht komplett kernbehindert ist, glauben würde. Dass ich keine Straftaten begangen habe. Nein, Rein, du bist mehrfach verurteilter Straftäter. Du hast Straftaten begangen. Noch ein Nöcher, noch eine, so wie du es sagen würdest. Und die Polizei hätte sicherlich nicht deinen scheiß Computer, dein Handy, dein Tablet und dein Laptop und den ganzen Scheiß einkassiert, wenn du nichts gemacht hättest. Rainer. Außer in dem Zusammenhang, dass ich mich verteidigen musste. Alter, ich krieg die Tür nicht mehr zu. Leute. Familie, meine Freunde, mein Anwesen. Du hast keine Familie und keine Freunde. Dein Anwesen hast du verscheppert, damit du einen scheiß LKW kaufen konntest. So einen kleinen, dämlichen scheiß Pickup. Als Pensi-Kompensation. Dafür hast du dein Erbe verschleudert. Familie hast dich schon lange und Freunde hast du auch schon ewig keine mehr. Halt dein dummes, verlogenes Drecksmaul. Oder meinen Besitz. Das bisschen, was mir geblieben ist. So, genaueres dazu, aber im anderen Video. Und wie gesagt, schaut gerne mal in die Petition. Da habe ich auch einen riesigen Text geschrieben. Und falls ihr dafür seid, dass wir gegen die Gesetze von Mobbing etwas schärfer durchgreifen müssen. Ja, dann seid ihr richtig dumm. Aber mit Anlauf. Und ich bin auch gespannt, was er da reingeschrieben hat. Wir wissen alle, dass er zu dumm zum Schreiben ist. Oder doch gegriffen werden muss. Schaut euch das Ganze mal an und vielleicht unterschreibt ihr das Ganze ja auch. Aber wir sehen, so sehr wie er mich gerade wieder aufregt und matt macht und so sehr wie mein Puls wieder auf 188 ist gerade. Rainer hat einen sehr kleinen Mund gerade. Ganz kleinen Mund. Und wenn Rainer einen kleinen Mund hat, ist dann schon doch irgendwie schön. Weil Rainer mit kleinem Mund heißt, Rainer ist kurz vorm Meltdown. Und Rainer im Meltdown kontrolliert sich nicht mehr. Und ein Rainer im Meltdown, der sich nicht mehr kontrolliert, macht dumme Scheiße, die ihm seine Bewährung kosten könnte. Und dann vielleicht doch nochmal die Knaststaffel einleiten. Also die Hoffnung stirbt zuletzt. So, dann ist denn. Übrigens, ihr erkennt es unter anderem auch in dem Bild oder ähnliches, weil es gibt mit Sicherheit auch wieder Fake. Deswegen schaut wirklich in die Videobeschreibung. Ja, die Leute werden Fake-Videos machen von der Scheiße, die du gerade gepimpelt hast. Und du hast deswegen 2 Videos gemacht, weil deine Abonnenten und deine Mitglieder die abhauen und du richtig, richtig wenig Kohle über Mitglieder gerade kriegst. Und deswegen hast du 2 Videos gemacht, in der Hoffnung, dass du dadurch mehr Klicks abstaubst, damit ein bisschen mehr Kohle reinkommt. Weil ich wette, wie gesagt, ich habe die Scheiße noch nicht gesehen. Ich wette was, das nächste Scheiß-Video schließt nahtlos genau da an, wo dieses aufhört. Und das hat er direkt hinten nach aufgenommen. Und er pimmelt nur deswegen 2 fucking Videos raus, weil ihm die Kohlen ausgehen und weil er mehr Klicks farmen will. Und da ist dann die echte Petition, weil es hat mit Sicherheit wieder irgendjemand, der das jetzt faken wird. So. Bitte Leute, faked Petitionen, die täuschend echt aussehen wie seine, die nur das Gegenteil bewirken wollen. Bitte. In der Hoffnung, dass vielleicht 1, 2 oder 3
vollkommen von diesen gehirnamputierten Schwachmaten-Drachis gibt, die darauf reinfallen und dann die falsche Petition unterschreiben. Bitte mach das. Tschüss. So. Es ist nahtlos übergegangen. Der hat Aufnahme beenden, Aufnahme starten gedrückt in OBS und hurra, die gaben's weiter als gegangen. Einen wunderschönen guten Tag. Ja, einen wunderschönen guten Metal, du Trollo. Wünsche ich. Dieses Video hier ist auch auf meinem Hauptkanal auf YouTube zu finden, aber auch eben unter der Petition, die ich verfasst habe. Es geht mir bei der Petition darum, dass man die Menschen, die andere angreifen, ob jetzt in der Schule oder in der Arbeit, ob jetzt im Privatleben oder im beruflichen Leben sowie schulischen Leben oder anderen Aktivitäten, denen man so nachgeht. Mobbing ist ein Thema, das uns alle betrifft. Alter, Mobbing, Jesus, halt dein dummes Maul. Ich habe eine starke Meinung, was Mobbing angeht. Gerade auch was so Cybermobbing angeht. Ich habe Glück gehabt, ich bin in dem Zeitalter nicht aufgewachsen, wo die Leute angefangen haben, Leute über Twitter oder Facebook oder schießt man sich nie was nicht alles zu mobben. Ich habe das aber in der Schule auch mitbekommen, vor Social Media, was da stellenweise abgegangen ist, und das ist nicht schön gewesen. Es gibt Leute, die tatsächlich Mobbing-Opfer sind. Und die haben es schwer und denen muss geholfen werden. Und heute mehr denn je, weil es halt durchs Internet und Social Media so viel mehr Möglichkeiten gibt. Und das ist ein reales Problem. Und Rainer widert mich an. Weil Rainer genau weiß, dass das auf ihn nicht zutrifft. Er ist kein Mobbing-Opfer. Aber er gibt sich als eins. Er klettet sich da dran. Ja, genauso wie denen geht's mir auch. Ich bin das arme Opfer hier. Und da muss mal was gemacht werden, Herr Zattler. Und das ist so unbeschreiblich, unmenschlich, abartig und ekelerregend. Ich kann es nicht in Worte fassen. Das ist, Rainer, du spuckst jedem tatsächlichen Mobbing-Opfer gerade Vollgas ins Gesicht. Ich kann es nicht anders sagen. Das ist, was du gerade machst. Du gibst dich als ein Opfer einer Straftat aus, was du nicht bist, und spuckst damit den tatsächlichen Opfern geradewegs ins Gesicht. Das ist ein Thema, das sehr, sehr wenig Beachtung findet und sehr, sehr wenig durchgesetzt wird. Das Thema findet sehr viel Beachtung und wird inzwischen Gott sei Dank auch sehr viel durchgesetzt. Nur halt bei dir nicht, weil du kein Mobbing-Opfer bist. Etzertler. Gesetzlich. Auf mich wurde in den letzten 10 Jahren mehrfach... Oder wenn du jetzt wieder kommst mit, ich bin mit einem Messer bedroht, mit einem Schlagstock geschlagen worden und ich habe in den Waffenlauf geschaut, dann rastet hier irgendjemand aus. Ganz ehrlich. Ja, ich wurde... Vielleicht nur erst nachdenken, dann reden. Du selten dummer Fettbeibel. Mehrfach angezeigt in den vergangenen Jahren. Zu Recht! Manche Sachen sind nie durchgegangen, weil es ja völliger Blödsinn waren und von vornherein klar war, dass das Blödsinn ist. Jetzt vor kurzem wurde mir einiges von meinen materiellen Gütern entfernt. Zu Recht! Aufgrund eines Verdachtes von wegen Kinderpornografie, von wegen Gewaltverherrlichung und Ähnlichem, was natürlich völliger Blödsinn ist. Und ja, völliger Blödsinn. Ich verstehe auch nicht, wie die Leute drauf hätten kommen können, dass du wahrscheinlich irgendwelche kranken Fantasien in deinem Kopf hast, nach dem, was du alles auf deinem scheiß Pornoblog rausgepimmelt hast. Und was du so erzählt hast über hier deine Vergenuss-Knusperungs-Stories im Mittelalter oder wie du hier Pensi raus mit Kindern von fremden Leuten, ne? Kann mir überhaupt nicht vorstellen, wie da irgendjemand drauf kommen könnte, dass da vielleicht
strafrechtlich was dran sein könnte. Der Luft gegriffen ist. Aber auch das ist etwas, das wieder hinter diesen Menschen steht. Oder besser gesagt, hinter dem wir diese Menschen stehen. Ich wurde in den letzten 10 Jahren, oder in den 10 verschissenen Jahren, ne? letzten 7 Jahren, 8 Jahren, 9 Jahren. Ja, kriegen wir deine Lügen auf die Kette, ne? Ich wurde in den letzten 8 bis 9 Jahren tagtäglich angegriffen. Es standen in den letzten 5 bis 6 Jahren jeden Tag, ausnahmslos jeden Tag, Hater vor meiner Tür. Ja, und du hast dir nicht mal den Gedanken gemacht, so, woran könnte das eigentlich liegen? Liegt es vielleicht daran, dass ich, keine Ahnung, widerliche Scheiße fabriziere, dass ich menschenverachtendes, widerliches Gedankengut ins Internet pimmle und nicht danach irgendwie halbscharig versuche rauszureden. Nee, daran kann es gar nicht liegen. Ich bin ja perfekt. Ja, die sind das Problem. Menschen, die mich angegriffen haben, Menschen, die mein Haus beschädigt haben, die meine Fenster eingeschlagen haben, Rainer, die meisten Fenster hast du selber eingeschlagen. Wir haben das auf Film. Und ganz ehrlich, dein Haus beschädigt, das bisschen Farbe an der Seite von deinem Haus hat nicht ansatzweise so viel Schaden verursacht wie du in der Bude, der den Putz von den Wänden geschlagen und diese scheiß Holzvertäfelungen rausgerissen hast, wo überall alles mit schwarzer Sprayfarbe vollgesprüht, alles verschimmeln hast lassen, Müll bis unter die Decke, vergammelte Haustiere, die du verhungert hast lassen, das ganze Ding. Alles, was in der Schanze war, was dazu geführt hat, dass das eine Bauruine wurde und abgerissen werden musste. Alles deine Schuld. Ganz ehrlich, die Hater haben mehr zum Renovierungsgrad deines Hauses beigetragen als du, weil da war wenigstens noch Farbe in den Farbbeuteln, die sie dir an die scheiß Fassade geschmissen haben. Du selten blöder Knallkopf. Meine Fassade des Hauses mit irgendwelchen Sachen beworfen haben, von Schlamm, Dreck, über Eier, über Farbe, über Steine, über alles Mögliche, mir einen Sachschaden von geschätzten 100.000 Euro. Ach, halt doch dein Maul! Die scheiß Schanze war keine 100.000 Euro wert, noch nicht einmal bevor du die abgezockt hast. Ganz ehrlich, die Schanze, die war keine 100.000 Euro wert, da war Rudi noch warm. Laber doch keine Scheiße! Und noch dazu, wer die runterkommen hat lassen, ja, ne, das Scheunendach, ne, das ist stabiler wie alle eure Dächer, ne. 2 Monate später ist eingestürzt. Der macht mich wieder. Sorry Leute, ist kein Video zum Einschlafen. Ich bin gerade auf 100 Sachen 80 und drüber. Alter, da kommt von dem ewig nichts mehr und dann kommt so eine Scheiße wieder. Wir sind wieder auf demselben Scheißniveau wie dieses Video vor ein paar Monaten, wo sie bitte verbreiten das Video. Hier, das ist eine systematische Zerstörung meiner Person. Ich hätte manchmal Lust, einfach ins Auto zu steigen, dahin zu fahren und an seinen kreisligen Hammelbeinen aus seiner Bruchbude rauszuzerren. Eingebracht haben, die ich mir damals natürlich nicht leisten konnte und die ich mir selbst heute nicht richtig leisten könnte. Und ja, vieles mehr. Ich wurde körperlich... Ja, ich hätte gedacht, du verdienst 8.000 Euro im Monat mit deiner Scheiße. Warum kannst du es denn nicht leisten, mal einen neuen Putz an die Hauswand zu machen? Warum kannst du es denn nicht leisten, mal so ein Zimmer renovieren zu lassen? Ein einzelnes. Ja? Muss ja nicht alles auf einmal sein. Du verdienst 8.000 Euro nach eigenen Angaben im Monat. Das ist richtig Patte. Das ist deutlich überdurchschnittlich, wenn es denn wahr wäre. Wir alle wissen, dass er maximal irgendwie 1.500 Euro verdient. Aber ne, wenn er behauptet, er verdient 8.000 Euro, kann er nach einem halben Jahr, hätte er die komplette Schanze renovieren lassen können. Easy. Und wenn es dafür nicht gereicht hätte, vielleicht noch einen Kredit aufnehmen hätte müssen, hätte er sagen können, hier sind meine Belege von YouTube. Ich verdiene über YouTube 8.000 Euro im Monat. Ja, ich habe ein stabiles Einkommen, ich habe so und so viel Ding. Schiebt mal weiter drüber. Ich muss die Schanze renovieren.
Jetzt heißt du, wir sind so arm, ich kann mir das alles ja gar nicht leisten. Da krieg mir Lügen auf die Kette, du verlogener Bodenfuchs. Angegriffen, ich wurde psychisch angegriffen. Du hast immer wieder behauptet, dass es dir psychisch überhaupt nichts ausmacht. Ist dir scheißegal, ne? Hast du immer gesagt, ja nee, die Hater können mir gar nichts, das juckt mich alles nicht, interessiert mich alles nicht. Es geht ja nur um den finanziellen Sachschaden und um die armen Nachbarn. Dir kann das alles gar nichts. Hast du schwadroniert noch und nöcher. Jetzt auf einmal hier voll Galopp wieder in die Opferrolle. Ne, die haben mir meine Psyche kaputt gemacht. Alter, ich krieg die Tür nicht mehr zu. Mal abgesehen davon, wie oft mir gesagt wurde, wie fett ich bin, wie dumm ich bin, wie asozial ich bin. Und ja, das ist halt auch wahr. Es tut mir fürchterlich leid. Was hätten sie denn sonst sagen sollen? Na, Rainer, du hast eine ganz schlanke Taille. Und du bist so klug und hübsch. Und du bist der beste Mensch auf der Welt. Du hast so einen tollen Charakter. Hätten sie das sagen sollen. Es wäre halt straight up gelogen worden. Alles davon. Du bist ein fetter, charakterloses Stück Scheiße einfach. Und das ist die Wahrheit. Und nur weil du damit nicht klarkommst, wenn man dir die sagt, heißt es nicht, dass es weniger die Wahrheit ist. Du bist fett, du bist dumm und du bist ein Charakterschwein. Und was weiß ich. Es gibt Leute, die aus ganz Deutschland durch die Welt gereist sind, hierher zu mir. Ja, aus ganz Deutschland durch die Welt. Also sie sind praktisch in Dortmund los, nach Westen, durch Frankreich durch, mit dem Schiff nach Amerika, durch Amerika durch, mit dem Schiff nach China, einmal quer durch Asien, durch den Nahen Osten, dann über Türkei in den Balkan, über Osteuropa zur Schanze. So sind die gefahren. Aus Deutschland durch die ganze Welt. Hast du beim Reden schon mal zugehört? Du selten dummes Stück. Also die quasi durch ganz Deutschland gereist sind, um zu mir zu kommen, die mich dann vor meiner eigenen Haustür so lange angeschrien haben, belästigt haben und einfach nicht gehen wollten, dass ich die Polizei rufen musste. Du hast die Polizei wegen jedem Scheiß gerufen. Digga, du hast die Polizei gerufen, wenn Radfahrer an deinem Haus vorbeigefahren sind. Du hast die fucking Polizei gerufen, weil jemand auf der anderen fucking Straßenseite gesessen ist und ein Stück Kuchen gegessen hat. Der hat kein einziges Wort verloren. Ist Mobbing jetzt, klar. Du hast die fucking Polizei gerufen, wenn eine Familie, die da in Franken Urlaub gemacht hat, bei dir an der Schanze vorbeigepimmelt ist und sich gedacht haben, was ist das für eine Bruchbude, und kurz stehen geblieben sind, sich das angeschaut haben. Da hat es geheißen, ja hier, die Hater bringen ihre kleinen Kinder mit. Nee, die haben einfach nur gesehen, dass da hier die hinterräudigste Bruchbude der Welt steht. Und zwar mitten in einem kleinen idyllischen Örtchen in Franken. Und dann sind die kurz stehen geblieben und hat sich das angeguckt. Alles Hater etc. Und die Polizei macht nichts, wenn du 20, 30, 40 Mal am Tag anrufst. Also nichts, außer 1/3 aller ihrer Einsätze. Du behauptest immer, die Polizei hat nie irgendwas gemacht. 1/3 aller Einsätze für den kompletten Scheiß. Landkreis Neustadt an der Aisch sind zum fucking ASB 8 gegangen. Für einen hageldummen Knallkopf. Aber die machen ja ihren scheiß Job nicht. Du widerst mich an. Oder, wenn es mal nicht mehr möglich war, mich dann selbst körperlich gegen diese Menschen durchsetzen musste. Ich bin inzwischen... Du musstest einen Scheiß. Mehrfach verurteilt wegen gefährlicher Körperverletzung. Ja, richtig. Und du hättest noch mehrfacher verurteilt werden sollen. Für deine hinterfotzige, feige Drecksfotzenart. Dieses dich da im Gebüsch verstecken und aus dem Hinterhalt mit Steinen auf Autos werfen. Ja, das Ding. Mit Äxten nach Leute werfen.
So eine Sache. Du bist dir nicht im geringsten bewusst darüber, wie viel Glück du hattest in deinem Leben. Wenn man dich für jede von diesen Scheißaktionen angezeigt hätte, wärst du schon lange im Knast. Aber ganz lange. Da wärst zu der Pfeffi-Dulli Taschenlampenaktion gar nicht gekommen. Da wärst du schon viel früher im Knast gesessen. Ich sag bloß hier Steinwurf gegen Affenkeks, Angriffe mit Stöcken, Wurf mit Äxten und Becher. Wir kennen die ganze Scheiße. Wenn auch nur die Hälfte davon angezeigt worden wäre, wärst du schon lange im Knast. Weil ich mich irgendwann gegen diese Menschen verteidigen musste, auch körperlich verteidigen musste. Es sind mal 15 bis 20 Mann gegen meine Hauswände oder gegen meine Türen und gegen meine Tore angerannt. Halt dein Maul. Halt dein Scheiß Maul. Die sind nicht gegen deine Hauswände oder gegen deine Türe angerannt. Wenn es mal einen Tag gab, an dem 20 Mann vor der Schanze waren, dann ist es eine Ausnahmesituation gewesen. Dann ist es mal ganz selten passiert. Du tust so, wie wenn hier permanent Welle um Welle an Hatern gegen die Schanze gebrandet wären, solange bis dann irgendwann die Tür nachgegeben hat. Nein. Da standen Leute draußen auf der Straße und haben Fotos gemacht und haben Herr Winkler gerufen. Bist am Arbeiten. Und dann bist du komplett eskaliert und draußen hast denen irgendwie die Scheißende nachgeworfen oder wolltest den Prügel ausschmeißen. So ein Ding ist das. Die haben mein gesamtes Haus beschädigt, haben meine Türen beschädigt, haben meine Tore beschädigt, meine Fenster beschädigt. Rainer, die Hälfte von den Fenstern hast du selber eingeschlagen und alles, was innerhalb der Schanze passiert ist, dafür bist zu 100%ig du schuld. Alles, was wir auf den Roomtouren vom Walter Sam Kevin und vom Parabelritter gesehen haben, warst alles du. Ich steh da alleine gegen 15 bis 18 Mann, die da angekommen sind und mich angegriffen haben. Es gibt Hunderte und Aberhunderte von Menschen, die mich im Internet beleidigen. Ich habe du dummes Arschloch. Eine Abonnentenzahl von um die 200 bis 220, 230.000. Ja, mit Abonnentenflexen. Komisch, dass du trotzdem deutlich weniger Aufrufe hast, als zum Beispiel ein heiliger Ofenkäse, der bloß 40.000 hat. Hast du da mal drüber nachgedacht? Dass jemand, der 200.000 Abonnenten weniger hat, trotzdem mehr Aufrufe pro Video macht als du. Hm? Oder geht das in ein Spatzenhirn nicht rein? Alle davon sind Hater. Nicht ansatzweise alle, aber es sind genug. Es gibt Hunderttausende von Kanälen, die falsche Bilder von mir veröffentlichen, falsche Parolen von mir predigen. Nein. Die Wahrheit veröffentlichen. Und das ist nachweisbar. Und das sind genau die Sachen, die veröffentlicht werden müssen von dir. Die Sachen, die Serial Talk gemacht hat, die Discord Leaks, wo man dein wahres Gesicht sieht. Für die Leute, denen dein öffentliches YouTube Äußeres noch nicht widerlich und abstoßend genug ist. Für die Leute, die nicht checken, dass dieses äußere YouTube-Bild, das du nach außen hin vertrittst, nicht die Realität ist, sondern dass die Realität doch tausendmal schlimmer ist. Also, dass wirklich abartig und widerlich schon die geschönte Maske ist. Und der Abgrund dahinter bodenlos. Für die Leute ist es wichtig, dass sie das mitbekommen. Und nur weil dich das anfickt, dass du, wie du dann gesagt hast, nachdem diese Wien-Aussage im Discord geleakt wurde. Ja, ich entschuldige mich, aber eigentlich nicht so richtig und wenn ich den erwische, der es geleakt hat, so. Es tut mir halt leid, dass ich erwischt worden bin. So eine Aussage war das nämlich.
Dein eigentlicher Charakter, das widerliche Schwein. Das widerliche Schwein Rainer Winkler, dem alles einerlei ist, außer die eigene Triebbefriedigung. Alter, du kotzt mich an, wie selten ein Mensch auf dieser Welt. Falsche Informationen über mich verbreiten, Aussagen, die als Scherz gedacht waren oder auch als Scherz wiedergegeben wurden. Halt dein dummes Maul! Nein, die Aussagen waren alle nicht als Scherz gemeint. Weder die Holocaust-Aussage, noch deine ganzen, es gibt nur so eng, noch hart an der Grenze, noch bei mir ist jeden Tag Amoklauf und was interessiert mich das, ob in Wien Leute sterben, noch hier, die Menschen sollten mehr so sein wie die Tiere, weil in der Tierwelt interessiert es ja auch keinen, ob das Weibchen will oder nicht. Die ganze Scheiße. Das war alles nicht als Scherz gemeint. Das bist du, Rainer. Das bist du. Und das ist verachtenswert. Und das gehört raus aus dem Internet. Wurden dann im Endeffekt aufgegriffen und falsch wiedergegeben oder absichtlich negativ ausgelegt und alles wieder nur um einen Menschen. Ganz ehrlich, Leute, er macht mich gerade so. Also, ich glaube, der hat mich noch nie so wütend gemacht wie gerade eben. Der hat mich noch nie so wütend gemacht wie gerade im Moment. Der, wenn jetzt vor mir stehen würde, ich wüsste nicht, was ich mache. Menschen zu schaden. Vielleicht wirkt das alles etwas hochgestochen und ich. Nee, das wirkt nicht hochgestochen, das wirkt halt einfach gelogen. Es ist wirklich nicht gelogen. Wir wissen, dass es gelogen ist. Es ist mir klar, dass jeder, der sich mit diesem Thema noch nicht beschäftigt hat und noch nicht lange dabei ist oder sich theoretisch in Versuchen geraten könnte, dir zu glauben bei deinen widerlichen, verlogenen Scheiß-Stories. noch nicht lange damit auseinandergesetzt hat. Es ist mir bewusst, dass es kaum jemand richtig realisiert, was eigentlich da wirklich los ist, weil leider, Rainer, leider realisieren zu wenig Leute, was da eigentlich los ist bei dir. Wenn das mehr Leute realisieren würden, wärst du schon lange rausoperiert aus dem Internet. Wie der Tumor, der du bist. Rausoperieren und im OP-Saal in die gelbe Tonne werfen. Metaphorisch gesprochen. Für nahezu jeden klingt es wie aus einem Science-Fiction-Film oder Actionfilm, weil halt wirklich, wobei es eher ein Drama ist, ja, Drachendrama. weil es wirklich einfach so surreal ist. Es wurde... Ja, es ist, ganz ehrlich, da gebe ich dir ausnahmsweise recht. Es ist wirklich surreal. Bevor ich hier in dieses Rabbit Hole reingerutscht bin, das hier das Drachengame ist, hätte ich nicht gedacht, dass es sowas gibt. Ich hätte nicht gedacht, dass es sowas gibt. Ich hätte immer gedacht, Leute wie du werden ganz, ganz schnell von solchen Plattformen entfernt. Stattdessen werden in die Barne, in den scheiß fetten, nimmersatten Schlund geworfen. Es ist widerlich. Es ist widerlich auf einem ganz anderen Niveau. Es von vielerlei körperlicher Verletzung über Sachschäden, über, ich weiß gar nicht. Rainer, die meisten körperlichen Verletzungen hast du entweder selber zugefügt oder hast du gefaked. Kunstblut im Ohr, ne, Bälle gegen mein Ohr geworfen. Bullshit. Die Metallplatte, die hat mich fast enthauptet und die haben die mit dem Arm abgewehrt. Bullshit. Du hast in deinen eigenen scheiß Stacheldraht gelangt. Der andere hat mir den Zahn ausgeschlagen. Bullshit. Du bist mit dem Stock rausgegangen, hast nach dem geprügelt, der hat den Stock abgefangen, ihr wart in der Rangelei miteinander und währenddessen hast du den Stock in deine eigene Fettfresse gemettelt. Gar nicht, was noch alles. Mit Hunderttausenden von Leuten. Es gibt Leute, die sogar in höheren Positionen bei der Telekom, bei der Energie und bei anderen Firmen sitzen, die dann dafür gesorgt haben, dass falsche Zahlen bei mir in meinem Account eingegeben wurden.
Oh. Ja, Attila Wingelmann, Alter. Welcome to the other world. Schöne Verschwörungstheorien. Hier bei der Stadt hier und bei der Stromversorgung und beim hier Internet und Ding. Das sind alles Hater. Und die haben seine Rechnungen nach oben gedrückt. Der hatte nie 15.000 Euro Schulden bei bei den Stromversorgern, weil er einfach nie den Strom von seinem Vater auf sich umgemeldet hat und sich gedacht hat, ja, solange es auf meinen Vater läuft, muss ich ja nichts bezahlen. Und einfach 5 Jahre lang seinen Strom nicht bezahlt hat. Das war nicht er. Die haben da einfach die Zahlen gefälscht. Weil da oben in der Chefetage, ja, sind da Hater, die dann unten zu den Leuten, die hier die Buchhaltung machen, sagen, hier bei dem Rainer Winkler, da hängt mal noch mal ein paar Nullen dran. Ja, weil den müssen wir jetzt fertig machen, etc. Alter, checkst du es noch oder hast du einen Schuss nicht gehört? Was stimmt nicht mit dir? Die dann im Endeffekt auch durch mehrfache und wiederholte Prüfung und Bitte um Prüfung meinerseits dann auch irgendwann aufgeklärt wurden, dass es Fakes sind und Fake-Sachen sind und Fake-Daten sind. Es gab Leute ich habe letzten Endes, es ist jetzt so, letzten Endes. Gehen wir mal ein wenig genauer zum Punkt. Letzten Endes hat es jetzt in den letzten fast 8-9 Jahren letzten Endes hat es in den letzten Jahren dafür gesorgt, dass ich mein Haus verkaufen musste, weil ich unter anderem auch... Rainer, dein Haus hast du freiwillig verkauft. Weil die Gemeinde hatte gesagt, Herr Winkler, wir geben Ihnen 70.000 Euro hier für die Bruchbude und das umliegende Grundstück, nennen wir es mal so, Kriegsgebiet. Und das ist schon hochgegriffen. Dann hat dein Anwalt gesagt, die müssen komplett besoffen sein, weil das ist bei weitem nicht wert. Da musst du sofort unterschreiben und dann hast du dir gedacht, ja, 70.000 Euro, geil, dann kann ich mir einen kleinen LKW kaufen. In Blau. Und dann hast du unterschrieben. Da hat dich keiner dazu gezwungen. Du könntest heute noch in dieser scheiß Bruchbude leben. Mit Schimmelpilz in der Wand und allem drum und dran. Druck durch die Gemeinde, durch die Nachbarschaft und durch andere Menschen immer wieder bekommen habe, dass ich letzten Endes dann mich dazu entschieden habe, mein Haus zu verkaufen. Habe mir dann ein Auto gekauft, wollte dann durchs Land touren, wollte dann versuchen, den Leuten aus dem Weg zu gehen, weil es ja immer so ist, es hat ja immer geheißen, dass ich der bin, der den Schaden verursacht. Ich bin immer der den... Ist doch richtig, das hast du auch immer gemacht. Und du hast auch immer weiter provoziert. Du hast dann, wenn 2 Tage lang keine Sichtung von dir war, dann hast du dich wieder gemeldet, in irgendeinem Stream, ne, und einem Video, hast gesagt, ja, findet mich doch, ihr Haterchen. Findet mich doch, ich bin hier und dort. Ihr findet mich, ihr seid ja so dumm. Ich bin so viel schlauer. Findet mich doch. Aber ich will ja nicht provozieren, Herr Zettler. Und dann haben sie dich gefunden und dann hast du gesagt, ja, das hier, systematische Zerstörung meiner Person, die verfolgen mich, die wollen mich überall finden, das kann man nicht machen. Beißt sich ja weng, oder? Zitat Herr Müller. Mist verursacht. Also wollte ich den Leuten keinen Anlass geben, mich in irgendeiner Art und Weise anzugreifen. Ich bin dann weggefahren, bin dann in Hotels und Pensionen untergekommen, habe teilweise auch im Auto im Wald geschlafen. Und es hat aber wieder nicht aufgehört. Im Gegenteil, es wurden die Pensionen angegriffen, in denen ich war. Es haben Leute da hunderte von Pizzen. Die heißen im Übrigen Pensionen, so wie Pensi, wirst du merken können. Und das hat deswegen nicht aufgehört, weil du nicht aufgehört hast zu provozieren. Und einen fetten, kreisligen Scheißkürbis nicht aus dem Internet hast raushalten können. Und weil ich jeden zweiten Stream hingehe, oh, ich will jetzt gerne ein paar Hater überfahren. Weil die sind ja alle so dumm. Und die wissen ja nicht, wo ich bin. Und die finden mich sowieso nie. Sind die alle dumm. Natürlich hört es dann nicht auf. Ganz natürlich hört es dann nicht auf.
hinbestellt. Es sind Sachschäden entstanden und Materialschäden und negative Rezensionen im Internet. Falsche Bestellungen von Leuten wegen Pizza, wegen anderen Sachen. Es gab immer und immer wieder Leute, die dann einfach nicht wussten, wann Schluss ist. Und es... Ja, dich zum Beispiel gab's. Du hast noch nie gewusst, wann Schluss ist. Kleine Anmerkung, Rainer, Schluss wäre gewesen, irgendwann so am Tag, nachdem du deinen scheiß Kanal aufgemacht hast. Da wäre ein passender Zeitpunkt zum Schlussmachen gewesen. sind nicht nur für mich, sondern auch für andere Menschen, die nicht mehr was damit zu tun hatten, zu Rainer hat dein Maul, andere Menschen gehen dir geschmeidig am Arsch vorbei. angekommen. Das Ganze ging jetzt ein halbes Jahr ungefähr und ich habe inzwischen Hausverbot in verschiedenen Pensionen, in verschiedenen Pensionen und Hotels. Und zwar mit was? Mit Recht. Hotels. Nicht weil ich, das ist das Geniale daran, nicht mal weil ich da mich daneben benommen habe, sondern einfach deswegen, weil Leute da angerufen haben und da so lange Stress gemacht haben, bis... Rainer, du hast dich auf der Welt daneben benommen. Rainer, du hast Weltverbot. Das ist der Punkt. Deswegen will ich auf der ganzen Welt niemand haben. ich Hausverbot bekommen habe oder da gehen musste und ähnliches. Und nicht nur in Hotels oder in Pensionen, sondern auch in meiner Lieblingssauna, die ich jetzt vergessen kann, weil ich da nicht mehr rein darf. Ja, wo du auch zu 100% selber dran schuld bist, weil ganz ehrlich, wenn ich so eine Pimmelbums-Sauna betreiben würde und irgend so ein fetter Dulli würde so widerliche Scheiße ins Internet schreiben, wie du, was angeblich hier in meinem Etablissement alles passiert ist, dann würde ich dem auch geschmeidig Hausverbot verpassen. Weil das geschäftsschädigend ist, was du da gemacht hast. Aber ist dir geschmeidig scheißegal einfach. Obwohl ich nie was getan habe da drinnen. Ich habe nie was Falsches gemacht. Und mein ganzes Leben ist nicht mehr, ich bin nicht in der Lage, mein Leben zu führen. Und ich kenne das aus meiner Vergangenheit. Es gibt Menschen, ich wurde auch schon in der Schulzeit gemobbt. Und ich kenne Menschen... Nein, Rainer, du wurdest auch schon in der Schulzeit gehasst, weil du schon immer hassenswert warst. Oder ich kannte Menschen, besser gesagt, die sich umgebracht haben aufgrund von Mobbing. Halt dein Maul! Halt dein Maul! Es ist das allerwiderlichste, jetzt über so ein Ding zu versuchen, wieder auf der Überholspur in Richtung Opferrolle zu gehen. Nein, du kennst keinen einzigen Menschen, der sich wegen Mobbing umgebracht hat. Du hast keine Ahnung, was Mobbing ist. Du bist ein fettes, narzisstisches Stück Scheiße, das sich ins Internet pimmelt und um Barne bettelt. Und mit Kritik nicht klarkommt. Für deine widerlichen Aussagen und deinen widerlichen Scheiß, den du in den Äther pumpst. Und ich kannte auch Menschen, oder besser gesagt, ich kenne Menschen, die wiederum jemanden kannten oder jemanden verloren haben aufgrund von Mobbing. Außerdem kenne ich noch Geschichten aus meiner Jugend. Als ich älter wurde, habe ich das dann nicht mehr verfolgt. Ich weiß nicht, ob es das immer noch gibt, aber es gibt immer wieder mal, oder es gab immer wieder mal Geschichten von jungen Menschen, die in Schulen und ähnlichem Amok gelaufen sind, auch aufgrund von Mobbing, auch wenn das damals gerne auf die Videospiele geschoben wurde. Es ist einfach Fakt, dass einfach zu wenig... Ja, Fakt ist, dass du gerade versuchst, wirklich dramatische Ereignisse und Tragödien für deine hanebüchene, verlogene Scheiße zu instrumentalisieren. Das ist Fakt. Und das ist Fakt ist auch, dass das verachtenswert ist. Gegen Mobbing unternommen wird. Es wird zu wenig gegen Mobbing unternommen und es wird viel zu viel gerne mal weggeschoben, gerne mal immer schön in irgendwelche Schubladen. Das ist sogar richtig, Rainer. Das ist sogar richtig. Und weißt du, woran das liegt? Weißt du, woran das liegt? An räudigen Kackhaufen wie dir.
Daran liegt das. Weißt du, woran das liegt, dass vielen Frauen, die sagen, dass sie vergewaltigt wurden, nicht geglaubt wird? Das liegt an dummen Fotzen, die nicht vergewaltigt wurden, behauptet haben und es versucht haben, als Waffe einzusetzen oder um sich in die Opferrolle zu packen, um für sich einen Vorteil daraus zu packen. Und genau sowas bist du. Du bist kein Mobbing-Opfer, du stellst dich aber als solches dar. Und du untergräbst damit die Glaubwürdigkeit von den Leuten, die tatsächlich Mobbing-Opfer sind. Applaus, Rainer. Hast du mal richtig was gegen Mobbing gemacht. Du widerst mich an. Damit es auch ja nicht irgendwie in irgendeiner Form wiedergegeben wird. Letzten Endes hat man, wenn man unter Mobbing leiden muss, nur zwei Möglichkeiten. Ja, entweder man löscht sich aus dem Internet oder man löscht sich aus dem Internet. Achso, nee, stimmt. Wenn man unter Mobbing leidet, hätte man die Möglichkeit, tatsächlich was dagegen zu tun. Wenn man natürlich einfach nur ein widerliches, fettes Stück Scheiße ist, das für seine Situation selber verantwortlich ist, könnte man sich auch einfach aus dem Internet löschen. Entweder man schafft es, aus dieser Situation rauszukommen, wobei die Wahrscheinlichkeit sehr gering ist, oder man bringt sich um. Mobbing, es gibt Gesetze gegen Mobbing. Richtig. Und die greifen auch, wenn es tatsächlich Mobbing ist. Und die greifen halt bei dir nicht, weil, Rainer, logischer Schluss, kann sein, dass es daran liegt, dass das kein Mobbing ist? Ist das vielleicht so? Man weiß es nicht. Aber die werden entweder, also meiner Erfahrung nach, als ein Mensch, der unter Mobbing jahrelang gelitten hat, ob in der Schule oder danach, meiner Meinung nach werden die Gesetze gegen Mobbing nicht aktiv genug durchgesetzt. Oder man ist nicht in der Lage, sie durchzusetzen. Meiner Meinung nach werden die YouTube-Richtlinien bei dir nicht anständig durchgesetzt. Weil ansonsten gäbe es deinen Kanal schon seit Jahren nicht mehr. Dementsprechend muss man etwas gegen diese Gesetze unternehmen. Und hier kommt die Petition ins Spiel. Ich möchte mit der Petition erreichen, dass die Gesetze gegen Mobbing überarbeitet werden, dass die Gesetze gegen Mobbing verbessert werden oder neu aufgesetzt werden, damit die Menschen, die andere auf die Art und Weise wie ich oder andere behandelt werden. Ja, hallo, Herr Scholz? Ja, Winkler, wer sonst? Machen's jetzt mal was gegen Mobbing. Was denkt der eigentlich? Einfach mal vernünftig umgesetzt werden können und auch die Leute nicht eine Strafe von 50 oder 100 Euro zu fürchten haben, sondern vielleicht auch wirklich mal eine Freiheitsstrafe von 5 bis 10 Jahren oder mehr. Weißt du, wofür ich eine Freiheitsstrafe von 5 bis 10 Jahren fordern würde? Missbrauch von Notrufnummern. Wie wär's denn damit? 5 bis 10 Jahre für dämliche Speckoger, die 20 Mal am Tag bei der Polizei anrufen wegen nichts und wieder nichts. Das wäre eine geile Sache. Die hier die Telefonleitungen besetzen und dafür sorgen, dass Leute, die tatsächlich ein Problem haben und wirklich die Polizei brauchen, nicht durchkommen. Da würde ich mal 5 bis 10 Jahre ansetzen. Wäre geil. Oder weniger, je nachdem. Aber die Gesetze gehören vernünftig verarbeitet. So wie es jetzt läuft, kann es nicht weitergehen. Das funktioniert nicht. Auf die Art und Weise wird man nur dafür sorgen, dass die Menschen, die nichts dafür können, immer wieder unnötig leiden müssen. Ich kann überhaupt nichts dafür. Und ich muss unnötig leiden. Bitte gibt's mir die Mitleidsbarne. Und dementsprechend möchte ich, dass dafür gesorgt wird, dass da was passiert. Deswegen für die Leute auf YouTube in der Videobeschreibung. Ganz ehrlich, ich bete darum. Ich bin Atheist und ich bete trotzdem darum, dass dieser Mann in Grund und Boden gestrikt wird. Dass sie ihm seinen scheiß YouTube-Kanal nuklear wegbomben. Dass kein Atom mehr auf dem anderen sitzt. Und der nie wieder im Internet auch nur ansatzweise einen Fuß fassen kann. Bitte, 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 lass es passieren. Ist der Link für die Petition. Achtet bitte darauf, dass ihr auch auf diesen Link geht, denn es gibt gerne mal Fake-Petitionen im Internet.
Bitte macht Fake-Petition. Bitte. Nehmt seinen Link, ändert einen Buchstaben da dran, macht eine Fake-Petition draus. Macht Fake-Accounts, die so aussehen, als wäre es Reiners, und ballert in die Kommentare nochmal, ja, sorry, der Link ist nicht richtig, hier ist der richtige. Wenn dann irgendwelche gehirnabürierten Drachis die Scheiße unterschreiben, wo dann drin steht, hier, Ogerlöschung bitte einleiten. Also, falls sich auch jemand jetzt auf der Petitionsseite befindet und sich nicht sicher ist, ob die Petition selbst stimmt, einfach mal, hier unten müsste eigentlich ein kleiner Button sein mit YouTube, einfach mal drauf Hier unten ist der YouTube-Button. klicken, in die Videobeschreibung gucken und dann einfach mal auf die Petition klicken, um dann auch die richtige Petition zu unterzeichnen. Dann danke ich euch fürs Zuschauen. Alles weitere liest man in der Petition und dann danke ich euch. Haut rein. Ja, Medal of Arschlecken, Himmel, Arsch, nur und so. Ganz ehrlich, wer auch immer bei dieser Petition von ihm da unterschreibt, dem ist nicht mehr zu helfen, der muss zurückgelassen werden. Also der ist auch, sagen wir mal, evolutionär irrelevant für den Weiterbestand der Spezies. Muss man so hart sagen, wie es ist. Ich bin ja gespannt, wie viele kernbehinderte Gehirnamputierte diese Scheiße tatsächlich unterschreiben. Ich wünsche jedem nur das Schlechteste, der das macht. In diesem Sinne werde ich jetzt schauen, dass ich meine... Ich habe gar keine Blutdrucktabletten. Wie kriege ich denn meinen Blutdruck jetzt wieder runter? Ich werde mir jetzt Katzenvideos im Internet anschauen. Und ja. Tut um Himmels Willen bitte, bitte, bitte bei allem, was gut und recht ist, tut nicht, was Rainer tut. Und Medal of.